Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal und toll, dass ihr wieder dabei seid. Heute habe ich ein ganz spezielles Video für euch, denn heute geht es um zwei Themen, die für uns Heli-Flieger total relevant sind, nämlich erstens ums Simulatorfliegen, zweitens um Flugschulen und jetzt kommt das Beste, es gibt für euch auch noch was zu gewinnen. Also bleibt dran. Ja, unser heutiges Video ist etwas ganz Spezielles, aber ich denke, das Thema wird euch auf jeden Fall gefallen. Also, worum geht es denn dieses Mal genau? Ich muss ein bisschen ausholen, aber ich denke, ihr könnt es alle nachvollziehen. Ab Oktober wird das Wetter langsam ekelhaft. Die Temperaturen fallen, es fängt mehr an zu regnen, es wird irgendwie gefühlt immer windiger, dann kommt noch die Zeitumstellung daher, die Tage werden dann noch kürzer. Zumindest hier in Deutschland ist es so. Und ja, bis man guckt, sind diese Tage, wo man sagen kann, ich gehe mal eben nach der Arbeit fliegen, die sind auf einmal vorbei. Dann ist man auf einmal in der Winterpause. Aber ja, hängt dann daran fest, bis im vielleicht spätestens März, wenn dann die Rotor Live vor der Tür steht und die Motivation langsam steigt, die Temperaturen wärmer werden und dann Gott sei Dank auch irgendwann die Zeitumstellung ist und die Tage dann endlich wieder lang genug sind, dass man fliegen gehen kann. Aber was passiert dann? Man steht draußen, bis man sich verguckt, sind es 5 bis 6 Monate, die man tatsächlich nicht geflogen ist. Und das merkt man dann auch, wenn man auf dem Feld steht und fliegt, weil auf einmal nichts mehr so geht, wie man es noch in Erinnerung hatte. Und ja, ich kann von mir selber sprechen. Ich bin dann manchmal ein bisschen frustriert. Denke mir, ja toll, jetzt kann ich erst mal wieder einen Monat investieren, bis ich wieder da bin, wo ich eigentlich aufgehört habe, bevor ich versuchen kann, ein bisschen besser zu werden. Ja, was kann man dagegen tun? Klar, man kann 'n Simulator fliegen, aber was ich so aus vielen eurer Kommentare und auch euren E-Mails weiß, es ist einfach immer schwierig mit der Motivation. Es ist einfach nicht das Gleiche, am Simulator zu fliegen, wie wenn man draußen ist. Und ja, da ist es natürlich schwierig, sich abends hinzusetzen und dann auf seinem kleinen Bildschirm seinen virtuellen Heli zu fliegen. Jetzt kommt aber auch noch dazu, dass man ja nicht einfach nur, wenn man schon mal da sitzt, um 'n bisschen Simulator fliegen will, sondern man möchte ja idealerweise auch ein bisschen vorankommen und, auch was lernen. Gut, nächste Frage: Was sollte ich denn verbessern? Gibt es irgendwo Verbesserungsbedarf mir? Wenn ja, was? Möchte ich was Neues lernen? Wenn ja, wie fange ich damit an? Also, wie komme ich überhaupt rein? Wie funktioniert die Figur? Wenn ich etwas Neues lerne, woher weiß ich denn, dass das, was ich mir da jetzt gerade selber beibringe, überhaupt richtig ist oder ob ich jetzt den total schwierigen Umweg gehe oder vielleicht mir das Leben leichter machen könnte? Gut, ich denke mal, alle von euch kennen Flugschulen. Das wäre natürlich die ideal einfachste Lösung, weil man dann einen Profi hat, der einem 'n bisschen auf die Finger guckt und einen berät. Aber wir alle verbinden, glaube ich, eine Flugschule mit der Hauptsaison, also Sommermonate, wo es schön warm ist. Und ja, da muss man sich erst mal 'ne Flugschule suchen, die idealerweise bei einem in der Nähe ist, weil man möchte ja nicht 2 Stunden durch die Gegend fahren. Man macht da 'n Termin aus mit seinem Fluglehrer und ja, meistens wird das dann aufs Wochenende hinauslaufen, wo man dann seinen Termin hat und seine bestimmte Flugstundenzeit dann hat mit dem Lehrer und, da etwas lernt. Das Ganze ist natürlich schwer terminierbar, wenn ihr wie ich 'n Vollzeit arbeitender Mensch seid und, dann am Wochenende vielleicht ab und an auch noch mal 'n paar private Termine habt. Da wird's dann schon schwierig, 'n Termin zu finden. Und ich denke mal, für die Leute, die kein Auto haben, wird das Ganze dann noch umso schwieriger, denn wir alle wissen, Flugschulen und, Flugplätze liegen nicht in der Innenstadt. So, wenn ihr euch jetzt in einem von diesen oder vielleicht sogar in allen dieser Punkte wiederfindet, dann wird euch mein heutiger Videokooperationspartner bestimmt freuen. Ihr kennt ihn vielleicht schon selber von Veranstaltungen auf Rotor Live oder Global 3D, vielleicht aber auch durch unser letztes gemeinsames Video, das ich euch gerne noch mal hier oben verlinke. Es handelt sich dabei um die Heli-Schule Gonzales und ich freue mich sehr, heute den Daniel Wiedenmann, den Inhaber der Heli-Flugschule, heute bei mir begrüßen zu dürfen. Hallo Daniel. Hallihallo. Hallo Simone. Schön, dass du heute dabei bist. Finde ich auch.
Der Daniel bietet neben seiner Live-Flugschule nämlich seit geraumer Zeit auch eine Online-Flugschule an. Daniel, könntest du mir einen Gefallen tun, dich und deine Flugschule nochmal den Zuschauern vorzustellen? Und erzähl uns doch mal kurz ein bisschen was darüber, wie man sich so ein Online-Training oder allgemein so eine Flugschulung bei dir so vorstellen kann. Ja, genau, also ich bin, wie gesagt, der Daniel von der Heli-Schule Gonzales. Viele können mich ja vielleicht schon kennen von diversen Videos, auch von meinem YouTube-Channel oder von Veranstaltungen oder sind auch schon Flugschüler von mir gewesen. Selbst bin ich in München, sage ich mal, stationiert, aber ich reise auch immer gerne mal wieder rum und mache sowas wie eine Deutschland-Tour oder Österreich-Tour, bin an und für sich da doch schon sehr viel rumgekommen. Ja, und seit 2019, Ende 2019, passend kurz vor Corona, gebe ich jetzt auch Online-Schulungen und ja, es macht sehr viel Spaß und ich hätte auch ehrlich gesagt nicht gedacht, dass das so viel bringt. Ja, ich freue mich auch. Magst du vielleicht noch noch mehr sagen? Du kannst noch mehr sagen. Nein. Ja, servus. Ich wollte eigentlich nur sagen, kannst du den interessierten Zuschauern vielleicht mal, die jetzt sagen, okay, Live-Schulung, Online-Schulung, was passt denn besser zu mir? Für was sollte ich mich entscheiden? Wo liegt da der Kostenunterschied? Vielleicht könntest du da mal ein bisschen weiterhelfen. Also natürlich der große Unterschied ist natürlich einmal live natürlich und einmal online, aber es hat natürlich auch Vorteile, weil man kann es natürlich zu jeder Tageszeit machen, auch bei schlechtem Winter, ideal für den Winter. Und kostenmäßig ist natürlich schon ein Unterschied. Klar, so Live-Schulungen sind natürlich dementsprechend schon teurer. Also zum Beispiel eine Doppelstunde kostet da 180 € und dementsprechend natürlich, wenn man mehr macht, noch mehr für einen halben Tag oder ganzen Tag. Und da ist so eine Online-Schulung schon auch sehr effektiv, sehr effizient, weil man auch mit, sage ich mal, wenigen Stunden viel rausholen kann. Und der reguläre Preis ist 70 € die Stunde. Ich biete halt am Anfang eben auch einen Kennenlernpreis an. Für die Leute, die auch erstmal vielleicht ein bisschen skeptisch sind und erstmal schauen wollen, ja, bringt das was oder ist das was für mich? Und da ist eben der Kennenlernpreis 50 € die Stunde. Das heißt, wenn man eine Stunde macht, 50 €, wenn man 1,5 Stunden macht, 75 €. Das ist so der Hauptunterschied vom preislichen her. Und natürlich, was ich auch nur online anbiete, ist sowas auch so Bundles. Das heißt, die Leute haben auch die Möglichkeit, eine Fünferkarte zu holen oder auch die Zehnerkarte. Und zum Beispiel die Zehnerkarte kostet zwar auf einen Schlag schon 500 €. Das ist Geld. Auf der anderen Seite hat man dann ganze 10 Stunden. Und der Stundenpreis ist mit 50 €, wie ich finde, sehr fair. Wird auch super angenommen. Also ich habe auch schon diverse Leute, die ihre zweite, zum Teil auch schon dritte Zehnerkarte machen. Natürlich lebt davon so eine Online-Schulung auch davon, dass man auch zwischen den Terminen auch wirklich auch ein bisschen selbstständig auch trainiert. Aber da bekommt man eben auf individuell zugeschnittene Übungen. Und da muss man auch nicht so viel machen, aber natürlich ein bisschen was sollte man schon machen. Und tatsächlich auf die Frage hin, was denn jetzt am meisten bringt oder ob jetzt für wen jetzt mehr geeignet ist. Prinzipiell würde ich sogar sagen, ist die Online-Schulung sogar, also wenn die Leute sich entscheiden müssen zwischen dem einen und dem anderen und sie nur eines machen könnten, würde ich immer sagen, hey, machst die Online-Schulung. Das ist wirklich sehr effizient und man kann wirklich mit wenig Aufwand, also sowohl zeitlich als auch finanziell, extrem viel rausholen. Ja, wobei die beste Kombination schon, sage ich mal, ist Online-Schulungen und Flugunterricht draußen. Welche Services bietest du sonst noch so an? Neben Schulungen hast du noch andere Services? Klar, also ich habe auch einen Shop. Was sehr viel genutzt wird, ist Optimierung von den Helis. Sprich, Einstellen von den Flybalance-Systemen und einfach das Maximale aus dem Material raus. Und das ist schon so, dass natürlich die beste Schulung bringt nichts, wenn derjenige Flugschüler, sage ich mal, einen Heli hat, der sehr schlecht fliegt, was an und für sich schade ist, weil wir liegen diesbezüglich ja wirklich in der besten Zeit jemals. Also man kann mit so wenig Geld so viel rausholen. Also jetzt fragt ihr euch wahrscheinlich, was macht der Daniel jetzt in dem Video und erzählt uns jetzt, was er für eine tolle Flugschule hat. Was bringt mir das? Nachdem ich jetzt versprochen habe, was das für ein interessantes Video wird. Denn ich habe mir gedacht, Online-Flugschulung klingt ja alles toll und schön, aber jeder von uns ist ja so ein bisschen anders. Die meisten Leute, die ich kenne, bezeichnen sich eher als nicht talentiert oder zu alt oder wie auch immer. Jedenfalls habe ich mir gedacht, ich empfinde mich persönlich als den durchschnittlichen Otto Normalo. Ich bin bei manchen Sachen sehr motiviert, lerne sie vielleicht schneller. Manche Sachen habe ich so das Gefühl, die kann ich mir so lange in den Kopf prügeln, wie ich will. Das wird einfach nichts. Aber der Daniel ist hier, um uns eines Besseren zu belehren. Und ich werde live und persönlich ausprobieren, wie viel ich denn aus so einer Zehnerkarte an Flugschulung denn tatsächlich mitnehmen kann. Das heißt, der Daniel hat sich die große Last auferlegt, mir 10 Flugtrainings zu geben. Diese Termine werden wir dann auf ungefähr so alle 2 Wochen legen. Also wir machen das jedes Mal dann neu aus.
Aber das ist so ungefähr der Plan, so dass ich halt auch noch Zeit habe, zwischendrin meine, wie schon eben erwähnten, Hausaufgaben zu machen. Das heißt, ich möchte dann schon gucken, dass ich mich eigentlich idealerweise jeden Abend hinsetze und die Übungen mache, die mir der Daniel empfiehlt, damit ich eben die genannten Figuren besser fliegen kann. Ich werde dem Daniel ein paar Figuren nennen, die ich persönlich auf meiner Liste habe, die ich lernen möchte. Aber er hat schon gesagt, er hat auch schon ein paar Ideen in petto, die vielleicht zu meinem Flugstil passen könnten. Und ja, ihr werdet dann live miterleben, welche Figuren ich noch nicht kann und wie das dann auch aussieht. Höchstwahrscheinlich katastrophal, weil ich auch gar keinen Plan habe, wie ich sie lernen soll. Aber ihr könnt dann live nachvollziehen, Ach was, das wie ich kriegen wir von alles hin, wirst du sehen. Zero to Hero, von jetzt nach dort, von Beginn Winterpause nichts zu Ende Winterpause Supergangster. Werden wir sehen, ob das funktioniert. Ich gucke dich an. Das hast du dir auferlegt. Ja, also an mir scheitert es nicht. Nein, Spaß. Nein, da freue ich mich schon richtig drauf. Und ja, aber jetzt, ich meine, von Zero to Hero, das ist ja, du fliegst ja schon richtig gut. Und nee, nicht umsonst sagen ja wirklich, wirklich viele Flugschüler von mir, wenn ich sie mal frage, ja, was für einen Flugstil wollen sie denn können, sagen sie, ja, so wie die Simulationterra zum Beispiel, so weiches 3D finde ich total schön. Also da wirst du häufig genannt und ja. Und gerade da, finde ich, ist ja eine super Ausgangsbasis da und da kann man noch richtig was rausholen, glaube ich. Also ohne da irgendwie einen komplett anderen Flugstil dir aufzulegen, sondern einfach mit dem, wie du schon fliegst, einfach ja noch schönere Kombinationen. Und ich habe auch so ein paar Ideen, wie man auch einfach Transitions oder irgendwelche relativ einfache Figuren, die auch ihr, die ganzen Zuschauer von dir eben, dass die das eben auch mitlernen können. Gut. Ja, das wirst du ja bald sehen. Am Donnerstag ist es doch soweit. Ja, ich bin happy, du. Also im Idealfall funktioniert das alles so, wie wir uns das jetzt vorstellen. Also wir fliegen mit dem Heli X. Der Daniel hat schon erwähnt, dass er im Idealfall immer auf dem Heli X-Simulator schult, weil er eben da auch sehr viele gute Tools hat, um bestimmte Flugfiguren oder Kniffe beizubringen. Dementsprechend vielen lieben Dank an Michael Schreiner von Heli X, der mir netterweise eine Lizenz hat zukommen lassen, damit ich dieses Video mit Daniel drehen kann. Es gibt auch was, das habe ich am Anfang des Videos versprochen. Es kommt noch das kleine versprochene Goodie für alle Zuschauer. Ich hoffe natürlich, dass euch dieses Thema an sich schon, nach allem, was ihr jetzt gehört habt, nach allem, womit der Daniel die Messlatte so hochgelegt hat, hoffe ich natürlich, dass ihr euch sowieso schon bahnbrechend auf dieses Video freut und jedes einzelne Video gucken werdet. Aber es kommt noch um einiges besser, denn der liebe Daniel hat für jedes unserer zukünftigen Videos einen gratis Online-Trainingscode. Das heißt, jeder von euch kann pro Video ein Online-Training beim Daniel gewinnen. Was müsst ihr dazu machen? Ich werde in jedem der kommenden Videos irgendwann, irgendwo, höchstwahrscheinlich im Hintergrund, einen Gewinncode verstecken. Das heißt, ihr solltet euch die Videos idealerweise ganz genau angucken und dann schreibt ihr euch den auf. Nur kleiner Spoiler, ich werde es euch nicht leicht machen. So, wenn ihr jetzt also diesen Code entdeckt habt und habt euch den auf ein Zettelchen geschrieben, dann müsst ihr noch Folgendes tun. Ihr abonniert meinen Kanal, was ihr hoffentlich sowieso schon gemacht habt, hoffe ich doch mal. Ihr liked das Video und ihr kommentiert es und schreibt da idealerweise vielleicht rein, warum gerade ihr das Online-Training gewinnen wollt, was euer großer Wunsch wäre, was der Daniel, wenn ihr gewinnt, euch vielleicht beibringt. Und dann schreibt ihr eine E-Mail an den Daniel mit dem Gewinncode und idealerweise vielleicht mit einem kleinen Screenshot, wo man als kleines Beweisstück sehen kann, dass ihr alle Aufgaben erfüllt habt. Dann kommt ihr in den großen Lostopf. Denn wir werden, nachdem jedes Video online gegangen ist, diese Verlosung circa 7 Tage lang laufen lassen. Das heißt, so lange sammeln wir von euch die E-Mails, so lange habt ihr Zeit, euch das Video anzugucken und die besagten Aufgaben zu erfüllen. Nach den 7 Tagen wird der Daniel dann alle Leute, die im Lostopf sind, zusammenschmeißen und per Zufall einen Gewinner auswählen. Und dieser Gewinner wird dann am Anfang des nächsten Videos bekannt gegeben.
Und in dem folgenden Video wird natürlich wieder ein Gewinncode versteckt sein. Das heißt, ihr habt in jedem Video die Möglichkeit, ein Online-Gratis-Training zu gewinnen. Wer weiß, vielleicht gewinnt ihr ja sogar mehrere. Who knows? Deswegen immer schön fleißig die gesamte Serie gucken und idealerweise natürlich auch mitmachen. Vielen lieben Dank, Daniel, übrigens, für dieses großartige Sponsoring. Ich denke, die Leute werden begeistert sein. Sehr, sehr gerne. Freue mich ja schon. Am Donnerstag geht es los mit der ersten Flugstunde. Nur zum Mitschreiben, heute ist Dienstag, wo wir dieses Video hier aufnehmen. Das heißt, übermorgen habe ich meine erste offizielle Flugstunde. Was so ungefähr so viel bedeutet, je nachdem, wie es meine Arbeit und privaten Termine zulassen. Ich hoffe mal, dass ihr am Wochenende, spätestens Anfang nächster Woche, mit dem ersten Video rechnen könnt, wo ihr euch über mich amüsieren könnt, aber auch den ersten Gewinncode finden könnt. So gesehen bleibt mir eigentlich nur zu sagen, danke, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Abonniert am besten jetzt schon mal den Kanal, dann könnt ihr das später fürs Gewinnen nicht vergessen. Und ja, ich freue mich schon auf meine erste Flugstunde mit Daniel. Ich bin sehr neugierig und wir sehen uns dann im nächsten Video. Ja. Ciao, ciao. Genau. Bis bald. Ciao.